eigentlich auf die Straße sind und dann sind sie so aggressiv. Warum sind sie aggressiv? Wenn man nicht aggressiv ist, dann hat man eigentlich keine Zeit für Demos. Man will gar nicht auf die Straße kommen. Aber wenn etwas eigentlich, wenn man Nase voll hat, wenn man denkt, jetzt oder nie, und dann sind diese Demos eigentlich da. Dann muss man manchmal. Viele wollen eigentlich keine Demos, aber wenn keine Wahl da ist, dann hat man keine Chance und man muss mitmachen. Also Freunde, was ist Ihre Erfahrung? Finden diese Demos oft in Ihrer Stadt auch statt? Und haben Sie irgendwann mitgemacht? Sind Sie dafür? Sind Sie dagegen? Wir können auch eine Debatte führen dann. Sie können vielleicht in eine Richtung sagen, wenn Sie wollen. Oder einfach, wenn Sie über das Thema sprechen wollen, geht das auch. Wer will bitte beginnen? Demos. Ja, bitte. Guten Tag alle. Es spreche über die heutiges Thema. Ein öffentlicher Protest ist ein Mittel für Menschen, sich öffentlich über etwas zu beschweren, das sie für falsch halten und unterstützen aufzubauen. Es zu korrigieren, sie können mit Klötzen oder mit Plakaten und Fotos marschieren. Ich unterstütze den friendlichen öffentlichen Protest, wenn jemand nur protestiert, wenn er nicht mit seinen vernünftigen Veränderungen gehört wird oder keine Gerechtigkeiten bekommt. Zum Beispiel Farmers Protest, Nirbhaya Movement, Anti-Corruption Movement von Anna Hazare. Dies sind einige Bewegungen, die in Indien gestartet von den haben. Das ist von meiner Seite. Alles klar. Also hast du auch mitgemacht damals? Nein, okay, nicht. Aber es gab ja zahlreiche Menschen auf die Straße und wir dachten, dass wir haben Gandhiji nicht gesehen, aber wir sehen jetzt Anna Hazare. Also solche Gefühle hatten wir und wir haben wirklich so einfach mitgemacht. Hier in Jaipur, da in Maharashtra, überall. Die Menschen kamen eigentlich in ganz Indien auf die Straße und wir hatten eigentlich diese vielleicht Freiheitsbewegung auch gefühlt. Oh, so kamen die Menschen in diese Zeit. Das war wirklich ganz anders. Ganz völlig andere Erfahrung. Es war auch da. Ich habe mehrmals eigentlich mitgemacht. Ich bin ein bisschen politisches, ja manchmal. Bitte schon, wer ist jetzt dran? Demos. Brauchen wir überhaupt Demos? Muss man auf die Straße kommen, für Protest zu zeigen? Das ist auch ja oft ein Thema in B1, B2. Also dann wird das auch so wichtig. Protest. Wir alle haben eigentlich Probleme im Leben. Aber kommen wir auf die Straße? Wenn zu Hause, wenn wir Probleme haben, dann vielleicht brauchen wir nicht zur Straße zu kommen. Dann warum diese Demos? Bitte schon. Ein bisschen anderes Thema, aber man kann gerne etwas, vielleicht eigene Erfahrung. Bitte schon. Aha, aha, okay. Manchmal
Okay, zum Beispiel, ich habe hier einige Plakate gesehen, die sagen, wir tragen keine Maske. Sie sind gegen die Masken und gegen Impfungen auch. Sie sagen, wir brauchen keine Corona-Vakzine. Und nicht nur sie abgesagt haben, sie kamen eigentlich zahlreich. Hunderte, tausende Menschen kamen auf die Straße. Oh mein Gott, was ist das? Sie sind auf die Straße gekommen, Protest zu zeigen. Ich finde das eigentlich sehr komisch und auch Unsinn. Die Menschen wollen keine Maske tragen, sie wollen auf die Straße kommen. Das ist reiner Quatsch. Aber sie denken anders. Sie haben auch ihre Meinung. Wir können nicht sagen, dass das geht nicht. Also Indien ist auch ein demokratisches Land. So ist Deutschland auch. Aber die Menschen zeigen Protest gerne. Okay. Ja, noch. Haben Sie irgendwann mitgemacht? Hier in Rajasthan, in Delhi, habe ich so oft diese Nachrichten gehört. Und die Menschen zeigen ihr Protest so gerne. Und Alltag wird gestört. Die Kranken können nicht zum Krankenhaus gehen. Sollte man das zeigen? Sind wir nicht reif genug? Demokratie bedeutet nicht, dass wir verhalten, wie wir wollen. Es gibt vielleicht auch andere Wege. Oder vielleicht brauchen wir Protest. Wir müssen auf die Straße zeigen. Die Regierung ist dann also stumm, sie hören nicht zu und dann muss eigentlich man auf die Straße kommen. Ich weiß, wenn ich allein da gehe, dann diese Polizisten vielleicht schlagen. Und deshalb sage ich, meine Freunde, Verwandte, Bekannte, alle kommen wir auf die Straße und dann sehen wir mal. Dann können wir vielleicht laut, stark das sagen, jetzt geht es nicht. Wir haben alle Nase voll. Manchmal ist die Regierung eigentlich auch so. Sie verhalten so schlecht. Sie sind nicht dann eigentlich menschenfreundlich, also bürgerfreundlich. Dann muss man auf die Straße kommen. Es gibt keinen anderen Weg. Ja, bitte. Manchmal gibt es ja natürlich ja politisches Agenda und dann diese Bewegungen, diese Proteste werden auch ausgenutzt. Sie stören einfach nur eigene Politik zu führen. Sie wollen die Menschen ganz bewegen, damit sie dann also Leiter werden. Sie brauchen Menschen und Menschen sind auf die Straße und jetzt weiß man Bescheid. Oh, der ist Leiter. Das ist auch manchmal so, leider. Aber die Proteste gibt es da. Normalerweise sind wir eigentlich Indien. Wir leben ruhig. Wir wollen nicht auf die Straße kommen. Ich war einige Male auf die Straße und dann hat meine Familie mir einfach gesagt, warum gehst du? Also das ist kein Problem. Ja, die Familie hat Angst. Etwas kann passieren. Wenn so viele Menschen auf die Straße kommen, sind diese Menschen eigentlich rein wild. Sie denken nicht. Wir verhalten ganz anders, wenn wir in Gruppe sind. Diese Menschen zu kontrollieren ist ein großes Problem. Die Menschen sind eigentlich großartig. Also Management Guru würde ich sagen. Sie Hunderte, Tausende, Millionen Menschen so schaffen. Sie sind kein normaler Menschen. Hier ist es uns eigentlich manchmal auch problematisch, wenn wir 2000 Menschen zusammen an einem Ort versammeln. Dafür braucht man wirklich richtigen Training. Ja, Freunde, Ihre Erfahrung, sind Sie dafür dagegen oder Sie können einfach Ihre Erfahrung sagen? Als Sie irgendwann auf Demo waren und dann ist etwas passiert und dann vielleicht war alles anders als geplant. Bitte. Ja, dann. Guten Tag, Freunde. Heutiges Thema ist, soll man Protest auf die Straße bringen? Ich glaube, dass man soll die Protest auf die Straße bringen. Es hilft den Demonstrat ihre Meinungsverschiedenheit und
die Demonstration auf das Gemeinwohl. Es entwickelt Ängste unter Menschen. Einige Menschen verletzten auch von diesem Protest. Ich habe das Meinung, dass man mit dem Frieden und Harmonie in der Stadt leben, aber muss protestieren, wenn es wichtig und nötig ist. Vielen lieben Dank. Sehr schon. Also normalerweise sind wir ja gute Menschen. Wir kommen nicht auf die Straße. Aber wenn es gebraucht ist, nur dann bewegen wir uns auch nicht. Dann sind wir keine Menschen. Dann haben wir kein Recht vielleicht zu leben. Es gibt manchmal Werte, wir müssen für diese Werte protestieren. Gegen Regierung, gegen andere Menschen, gegen Staat. Leider, wir protestieren, wir kommen auf die Straße für Kleinigkeiten. Wir haben nicht großes Motto, Ziel. Hier sehe ich gerade ein Foto. Also die Menschen sind auf die Straße, aber wofür? Für Klima. Klimawandel ist ein Problem. Das sind ihre Themen. Und wenn sie protestieren, dann protestieren sie auch meistens ruhig. Sie protestieren ruhig. Sie verstehen eigentlich, dieser Protest ist nicht jemandem zu schaden. Aber sie protestieren für etwas Gutes. Diese Themen, die vielleicht Generationen, die Nation irgendwie hilft, dann protestieren sie positiv. Ja, dann solche Proteste bringen Frucht. Sie helfen eigentlich der Gesellschaft. Ansonsten, für Kleinigkeiten, wir kommen auf die Straße, damit ich Leiter werde. Wir kommen auf die Straße und es ist mir egal, die Menschen sterben. Mein Gott, das ist dann nicht gut für die Gesellschaft. Und ja, gerade hat sie gesagt, dass wenn es an Werte kommt, müssen wir unsere Proteste zeigen. Egal was passiert, muss passieren. Wenn es eigentlich für etwas Gutes ist, dann sollten wir nicht eigentlich an Kleinigkeiten denken, an Geld, Familie, das wird alles dann klein. Für große Zwecke müssen wir protestieren. Ja, bitte. Hallo. Ja, willst du? Bitte. Gerne. Hallo. Willst du? Willst du? Bitte. Weiter. Wir müssen Regeln verfolgen. Ich bin gegen auf Straße zu protestieren. Man kann über sein andere Leute aufregen. Heutzutage kennen wir das Protest nur Lösung für jedes Problem. Deiner Dinger reich zu protestieren. Der Protest nicht nur ein Problem für das Publikum, als auch für die Leitung. Es bringt große Kosten, weil es zum Straße führt. Zum Schluss möchte ich sagen, dass beim Protest Leute die Folgen denken müssen. Danke. Sehr gut, sehr schön. Sie haben ja wunderbar gesagt. Also Protest kann man nicht einfach so auf die Straße zeigen. Wir sollten vielleicht unsere Generationen, unsere Jugendliche, unsere Kinder vielleicht so erziehen, dass sie vielleicht
Änderung bringen oder sie vielleicht die Gesellschaft so besser schaffen. Warum? Also wir protestieren normalerweise auf die Straße gegen Regierung. Wir sollten reif sein. Warum schicken wir solche Menschen, die da sitzen und nicht uns zuhören? Ja, das ist schade. Wir müssen ja Reifheit zeigen. Wir werden reif und wir schicken nur die guten Menschen dorthin, die für uns vielleicht sprechen. Wir müssen nicht auf die Straße kommen. Wenn wir so protestieren müssen, immer wieder, manchmal, also zum Beispiel Nirbhaya oder solche, das passiert bei uns. Und wir müssen immer auf die Straße kommen, dann brauchen wir vielleicht keine Polizei. Wir müssen immer auf die Straße kommen. Wann konzentrieren wir auf die Arbeit? Wir müssen immer wieder auf die Straße kommen. Das ist schade. Warum bezahlen wir dann Steuer, wenn wir auf die Straße für diese Sachen, das muss dann Regierung schaffen. Die Regierung muss diese Harmonie garantieren. Wenn jemand eigentlich sowas tut, dann sollte er oder sie richtig bestraft werden, damit wir nicht auf die Straße. Also richtige, gute, ja, Strafen brauchen wir für solche Menschen und wir nicht auf die Straße kommen müssen. Ja, genau, das wäre toll. Okay, gut. Wer next? Bitte schon. Ja, Manohar. Mhm. Ja, bitte. Ja, Manohar. Hören wir. Manohar? Ja, Sir, ja. Bitte. Ja, entschuldigt. Ja. Kein Problem. Meiner Meinung nach ist es sehr, sehr wichtig, nach Straße zu kommen, weil etwas zu erreichen. Ohne das Streiten kann man gar nicht heute hätte das Abhängigkeit des Staates gar nicht erreichen. Das ist zu sagen. Okay, alles klar. Also Sie wollen sagen, dass heutzutage, das ist eigentlich Gebot der Stunde. Die Menschen verstehen nicht, diese Welt ist so also wild geworden, dass man auf die Straße kommen muss. Es gibt manchmal keinen also anderen Weg. Und wir haben keine Chance und müssen wir und wir sollen. Das wollen Sie sagen? Genau, Sir, genau. Alles klar. Nächste Person, wer ist dran? Okay, also protestieren ist schon okay, aber nicht auf der Straße. Okay, meinten Sie. Alles klar. Ja, genau. Noch jemand? Freunde, das ist die Plattform, wo wir einfach unsere Meinungen äußern. Keine Angst, ohne Panik können Sie alles sagen. Sind Sie dafür, dagegen? Bitte. Ja, guten Abend zusammen. Das Thema ist Protest oder soll man auf die Protest gehen? Meiner Meinung nach, ja, man soll in die Protest gehen und gegen ihre Probleme protestieren. Und zum Beispiel Protest, eine richtige Protest
was in Deutschland in their Vorherigen Zeit passiert war. Dann in zur Zeit, was für ein Regulum haben wir? Das Regulum sagt alles, oder der Regulum macht viele falsche Dinge. Wir werden uns gesagt, dass wir sollen nicht versammeln wegen Corona, das ist sehr gut. Aber was die Regulum selbst machen, was die Regulum selbst macht, sie macht zu viele Rallyes und macht ihre eigene Propaganda für Wahl. Und das ist nicht erwartet von einer richtigen Regierung. Und alles, was uns gesagt wird, ist ein bisschen falsch. Deshalb machen die vielleicht die Leute Demonstrationen auf der Straße und zweite Ding die Impfstoffung oder die Vakzin. Die Vakzin haben zu viele Auswirkungen, negative Auswirkungen auch. Und Vakzin, wenn jemand, der schon sowas Impfstoffen genommen hat, ist es kein richtiger Beweis, dass er ist eine Verhütung oder Impfstoff ist eine Verhütung gegen Corona. Dafür richtiger Beweis haben wir doch nicht. Und die Regierung sagt, die Impfstoff ist überall oder vor allem Impfstoff ist sehr gut. Und das ist wieder eine falsche Propaganda oder Werbung der Impfstoffung. Aber zurzeit wir haben keine andere Wahl, aber trotzdem die Regierung macht etwas falsche Werbung davon. Deshalb kommen zu viele Leute auf der Straße protestieren für ihre Rechte. Natürlich, jeder lebt sein wichtiges Leben und jeder weiß, wie viele Wert sein eigenes Leben hat. Deshalb, und wenn etwas kommt, das wirklich falsch ist, dann protestieren die Leute. Und deshalb müssen die Leute auf der Straße kommen und einen Druck auf die zurzeitigen Regierung machen. Und das ist die nur einzige Wege, unser Recht zu bekommen. Okay, also die Menschen sollten protestieren, sie sind dafür. Und ja, klar, protestieren, also das ist vielleicht einfach eine Ausdrucksform, aber das ist manchmal ja extrem, ja von der Geburt an, was uns nicht gefällt, ja, dann protestieren wir, auch zu Hause, also unter Freunden, auch gegen Freunden protestieren wir. Und wenn also viele Menschen zusammen vielleicht gegen Regierung oder gegen eine Institution kommen, dann müssen sie auf die Straße kommen und das ist gut so. Also das hat vielleicht Shubham gesagt. Kunal, Sie sind dran. Sind Sie dafür? Sie haben vielleicht auch von anderen was gehört. Was ist Ihre Meinung? Meiner Meinung nach, Protest ist super wichtig und nicht, weil ich denke, sondern Verfassung hat nicht ermächtigt, dass die Bürger des Landes können protestieren. Das ist super wichtig. In Demokratie, das ist uns erlaubt und wir können natürlich das machen, aber nicht nur Rechte, es gibt auch Pflichten, das sollte auch man aufhalten. Zum Beispiel, das haben wir neulich in
aber es gibt ein paar Regeln, da sollte man auch aufpassen. Alles klar, sehr gut, Herr Sharma. Also Protestieren ist schon okay und Sie haben, wie Sie gesagt haben, das haben wir ja im Gesetz auch schon. Das steht im Gesetz, wir dürfen, aber dann Limits gibt es auch da. Wir können nicht einfach Eigentum der Nation vielleicht anzünden oder einfach mit Gewalt. Proteste könnte man vielleicht ohne Gewalt. Man muss, also wenn jemand vielleicht die Menschen irgendwie etwas brechen ließ, dann sollte man auch bestraft werden. So geht es nicht, dass ja, wir gehen auf die Straße und alles machen wir kaputt und dann niemand ist zuständig dafür. Das geht nicht, natürlich. Wir haben was Schönes bekommen, aber wir sollten das auch dann respektieren. Okay, wir haben auch Suminda da. Hallo Suminda. Guten Tag. Proteste. Also ja, also bevor ich einfach anfange, ich wollte in Bezug auf Kunal sagen, was er gerade gesagt hat. Also Kunal, das kann auch so sein, dass manchmal unsere Politiker sind so schlecht geworden. Und das wissen wir. Also was sie heutzutage machen und was sie nicht machen. Aber was eigentlich in Bezug auf 26. mit dem Rekord passiert ist, das war nicht ein Protest, das war vielleicht eine sozusagen eine Leitung, die von der Regierung auch unterstützt wird, damit sie einfach das Bild von den Bauern verschmutzen kann. Sie wollten sie als Abwertung zeigen und das haben sie ganz einen guten Erfolg da gehabt. So, das war mein Punkt aus dieser Sache. Also das wissen wir nicht, wozu, warum die Polizei, die immer eine so große Aufmerksamkeit so normalerweise hat. In diesem Fall war es nicht so groß und sie konnten auch nicht also diese Bauern einfach stoppen. So da also finde ich, dass da gibt es ein Problem oder da sind eine politische Sache, davon man als normale Bürger, wie uns, wir können das nicht verstehen, was eigentlich geht im Hintergrund. Also wenn ich also über Protest spreche, also ich bin für die Proteste auch, weil immer wenn die Regierung uns nicht gehört hat, also Proteste sind die einzigen Ausweg, die durch die, also der wir uns ausdrücken können. Und ja, also über den Kind zu sprechen, ist nicht, ich glaube, heutzutage kann man nicht aufhören, weil heutzutage so viel passiert in unserer Nation, also davon weiß jeder und jeder. Und das ist nicht eine Rede heute, aber normalerweise ja, auch in der Geschichte haben wir gesehen, auch diese Studentenrevolution, die in unserer Europa und westlichen Ländern in 1960er Jahren passiert ist. Also da haben wir gesehen, dass die Regierung wollte einfach Macht, aber die Studenten, die also ausgebildet waren, sie haben einfach ihre Stimme durch diese Revolution präsentiert und sie wollten damit einfach protestieren. Also ob diese Protesten einen Erfolg haben oder nicht, das ist wieder eine politische Sache. Aber durch Revolution mindestens können wir den anderen Mitmenschen, also normale Bürger in der Gesellschaft, auch ein bisschen selbstbewusst machen, also was eigentlich die Regierung macht. Und sollten wir nicht nur einfach längsseite von alles akzeptieren, die uns was sagt, aber auch einfach protestieren. Also deswegen sind wir Menschen. Also nicht nur alles akzeptieren, um sozusagen ein Anhänger von in eine politische also Persönlichkeit sein. Und also vor einigen Tagen habe ich auch auf Netflix ein Series gesehen, da war über Kiew, also das Kiew liegt in Ukraine. Und da haben die Menschen auch gegen ihre Regierung so stark protestiert. Und sie haben auch also Erfolg. Und das wäre schöner, wenn die berühmte Persönlichkeiten zum Beispiel
Also wir alle haben Rechte. Wir dürfen auf die Straße kommen. Und wie passiert es? Also was passiert, wenn alle auf die Straße kommen? Die Menschen haben natürlich Meinungen und dann andere sind dagegen, einige sind dafür. Wenn die Menschen, die dagegen sind, sie kommen auf die Straße und dann einige sind auch gegen diese Menschen, gegen diese Meinungen, wenn sie auch auf die Straße kommen und dann wird das ja vielleicht manchmal auch noch problematischer. Was wäre dann die Lösung? Mein Gott? Aber normalerweise die Menschen, die einfach dafür sind, sie kommen eigentlich auf die Straße, weil in dieser Weise wird einfach, also für ihnen was immer Positives getan. Und deswegen, also das ist nicht immer der Fall, dass die Menschen, die einfach dafür sind, sie einfach unterstützen, sie auf die Straße kommen. Also mindestens das habe ich nicht gesehen. Das ist ein sozusagen eine Hypothese, aber es ist nicht, ob das faktisch gemacht wird, soweit oder nicht. Aber ja, also einfach auf die Straße kommen, also nicht nur Straße, aber heutzutage, also zu Hause sitzen, weil wir einfach durch die sozialen Medien protestieren. So das ist auch ein Weg. Also uns durch die sozialen Medien könnte es sein, also Instagram, Facebook oder WhatsApp auch uns äußern, weil nicht in Indien, aber manchmal, wenn die Regierung so streng ist, also die Medien, also spielen auch nicht ihre eigene echte ernste Rolle. Die haben alles, die machen einfach was Klar. Und vorher gesagt wird. Ja. Und wenn wir auch andere Wege haben, wenn wir durch Sozialmedien auch protestieren können, dann warum kommen wir überhaupt auf die Straße? Vielleicht haben wir die Nase voll, oder? Jeder hat nicht den Zugang, weißt du, wenn man einfach auf den sozialen Medien auch protestiert haben, dann haben wir auch die Websites oder die Accounts, die einfach so Hype gemacht haben, sie werden auch eine Blockade gemacht. Sie wurden einfach von den Medien abgesperrt. So, das zu vermeiden müssen wir oder sollten wir auf die Straße kommen. Diese einige Wege, aber diese nicht nur die einzigen. Alles klar. Sehr schön, sehr gut gesprochen. Okay, über das Beispiel von an einem bestimmten Tag die Bauern kamen auf, also darüber reden wir auch irgendwann, also wieder. Ja, natürlich, da gibt es auch ja viele Meinungen. Aber wer ist jetzt dran? Bitte. Es ist so schon. Nein, das ist schon okay. Wir alle haben Freiheit. Wir sollten sagen, wenn wir eigentlich hier nicht sagen, das bedeutet, obwohl wir solche Meinung haben, aber dann wir sagen nicht, das geht nicht. Wir müssen ja unsere Meinung gerne offen. Ja, bitte. Wer ist dran? So, das ist auch manchmal ein Problem. Zum Beispiel in Indien, das ist vielmal beobachtet, das ist auch ein Schiff der Mentalität in Indien. Einige Menschen denken, wenn wir sind zu viel, die Zahl ist zu viel, dann können wir alles erwarten und wir können hart arbeiten, durch Protest und so weiter und alles von der Regierung erwarten. So das ist auch ein Phänomen geworden in Indien. Die Zahl ist so viel und wir können auf der Straße denken, die Straße kommen und alles, was wir erwarten, von der Regierung sagen. Und die Regierung sollte das für uns machen. Nein, aber Kunal, es gibt Menschen, vielleicht, sie haben auch ihre Rechte, aber dafür wird manchmal nicht getan, dann müssen sie auf die Straße kommen. Also ohne Proteste geht es nicht. Also Geht das nicht. Aber das ist auch wie ein Message in der Gesellschaft, dass wenn wir zu viel sind, wir können alles erwarten. ja, das ist ja eine negative, schlechte Mentalität, dass durch Gewalt also erreichen wir Ziel. Das ist ja schlecht. Oder Propaganda oder wir vielleicht schaden einfach und dann bekommen wir Hochachtung. Das ist ja auch nicht gut. Klar. Wir haben Herr Schäfer aus Deutschland. Hallo Thomas.
wir würden auch von Ihnen was hören. Also sind Sie dafür dagegen oder was denken Sie? Es gibt ja immer mehr Menschen kommen auf die Straße, sie protestieren und ja, bitte, wir würden auch Ihre Meinung hören. Hallo alle zusammen. Hallo. Ja, wenn viele Menschen protestieren wollen, müssen sie auf die Straße gehen. Nur dort haben sie genug Platz. Wenn jeder in seinem Haus bleibt, das ist kein Protest. Leider werden die Proteste höhere Gehälter. Das betrifft dann natürlich alle Leute. Sie können nicht mehr an ihre Arbeitsstelle fahren. Sie müssen auf ihre Kinder zu Hause aufpassen. Das öffentliche Leben wird dann teilweise lahmgelegt durch solche Proteste. Ich habe da noch nie dran teilgenommen. Ich gehe lieber zur Wahl. Ich wähle lieber das, was mir wichtig erscheint. Die Politiker, von denen ich meine, sie würden das Land regieren können. Also in Deutschland gibt es auch oft Proteste. Ich habe gehört, dass die Deutsche, also vielleicht Internet ist ein Problem bei Ihnen, vielleicht haben Sie gute Internetverbindung? Normalerweise ja, aber heute vielleicht. Es kann sein, dass es heute schwierig ist. Okay, also die Deutsche protestieren auch sehr gerne. Ich habe gehört, dass alle 25 Jahren gibt es eine Revolution. Das heißt, die Deutschen ändern alles. Oh, in anderen Wörtern, ja, es gibt ja also Wandlung in 25 Jahren. Sie sind immer bereit, sich zu ändern. Aber Proteste gibt es diese Weise oder wie? Wie schaffen Sie dann? Waren Sie auch, also Sie haben vielleicht gesagt, Sie haben nicht so mitgemacht. Nein, ich selber habe nie mitgemacht. Ich gehe dann nur zur Wahl. Weil die meisten Proteste stören andere Leute, indem sie eben die Straßen blockieren, die Versorgung blockieren. Okay, das heißt, Sie sind vielleicht der Meinung, wenn man, also Sie wählen, also einmal zeigen Sie Ihre Protest, nur wenn Sie also wählen, alle 4 Jahre. Ja? Wenn man nicht viele andere Leute stört. Die meisten Proteste sind auf der Straße, im Stadtzentrum und dann stört man natürlich viele Leute. Dann kann dort kein Verkehr mehr sein. Das mag ich eigentlich nicht. Das ist ja kein richtiger Form von Protest. Wir hören nicht so gut. Okay. Ja, das finde ich auch schön. Also, zu stören für meinen Protest. Da mache ich nicht mit. ja, also im Stadtzentrum alles zu blockieren, ja, es ist etwas, eine reife, was sozusagen eine reife Entscheidung. Aber wenn die Menschen gar keinen Ausgang haben, also wo ein Ort, der von den Gebühren schon also fest geworden ist, dass hier kann man einfach
Ja, okay, ich habe vielleicht was verpasst. Jetzt bin ich wieder da. Okay, Mohammed Sahid, Sie sind vielleicht zum ersten Mal heute. Herzlich willkommen. Ich bin neu hier und möchte mich vorstellen, die Fächer und ich komme aus Agentur Bihar und aber ich studiere in der Dualen Universität. Und ja, ich möchte über dieses Thema sagen und ich sage meine Erfahrung in JNU. Und Studenten in JNU kommen immer auf die Straße und kämpfen für ihre Rechte. Sie stehen immer für Gleichheit, Freiheit und Gerechtigkeit. Letztes Jahr in 2019 und gegen unsere ja, das macht die Demokratie streng. Ja, das ist eine Danke. Also, Sie sind dafür, dagegen? Habe ich vielleicht was verpasst? Entschuldigung. In JNU haben wir auch eigentlich viele Nachrichten gehört und immer wieder, die waren immer und manchmal hatte ich auch das Gefühl, dass sie sind da nur für Proteste richtig zu lernen und damit sie auch im ganzen Land so die Menschen protestieren lassen. Ja, oder? Shahid? Und JNU ist eine bekannte Uni in Indien und ja, gibt es ist eine beste Uni und gibt es auch eine Politik und eine Protest auch und ja, das ist wichtig in unserer Demokratie und ja. Genau. Okay. Gut. Okay, noch jemand? Noch jemand würde dazu was sagen? Protestieren, das ist natürlich die Schönheit, dass wir alle protestieren können, dass wir unsere Rechte haben, das Land gehört uns alle und niemand kann uns stoppen eigentlich. Wir haben Freiheit, aber Freunde, wir müssen auch respektieren, wenn Sie protestieren und ich eigentlich meinen Alltag nicht richtig führen kann oder wenn die Patienten nicht zum Krankenhaus also gehen können, dann sind diese Proteste, also sie gehen pleiten, die Menschen können nichts, manchmal hilflos fühlen sie, das ist dann schade, aber natürlich, wenn wir etwas dagegen haben, dann sagen wir können nicht einfach also schweigen. Das wäre vielleicht noch problematischer dann. Vielen lieben Dank, Freunde. Sie machen immer begeistert mit und wir versuchen auch immer neue Themen zu bringen. Wir wollen über alles sprechen eigentlich. Damit, also wir zeigen unsere Meinungen, wie wir denken, damit wir vielleicht nicht auf die Straße kommen müssen. Wir wollen Änderung und vielleicht wir verstehen auch dann andere Meinungen. Manchmal eigentlich, wenn wir nicht eine Chance bekommen, uns zu äußern, dann fühlen wir schlecht und dann vielleicht wir verstehen manchmal auch die anderen Meinungen nicht. Und vielleicht verwirren wir und dann kommen auch, wir machen mit und ohne zu verstehen auch. Also wenn die Menschen sagen, wir müssen zuhören, wir versuchen auch ihre Meinungen zu verstehen. Und natürlich, unsere Rechte haben wir noch trotzdem. Vielen lieben Dank, Freunde.